Ja, das ist witzig. Ich habe gedacht, das wäre ein bisschen weiter weg. Von ferne mit der Musik, a cappella. Seid ihr schon mal an sowas aufgemacht? Soll ich dir was so malen? Ja, sie hat es mir gezeigt. Hat sie dann Nein, auf dem Holzsteg, bestimmt über den Holzsteg. Aber oben, ich habe sie auf dem Außen. Dann war sie auf dem Ja, habe ich sie jetzt nicht drauf gelassen. Hat sie auf dem Holzsteg nicht drauf. Aber ich habe sie auf dem Arm genommen, ne? Going on, sailing through the stars at night until
Lena Meyer und Andreas Jahr. Super. Auf dem Fensterbrett liegt.